Zu jedem Gespräch gibt es 2 Aufgaben. Entscheiden Sie bei jedem Gespräch, ob die Aussage dazu richtig oder falsch ist und welche Antwort A, B oder C am besten passt. Markieren Sie Ihre Lösungen für die Aufgaben 10 bis 17 auf dem Antwortbogen. Nummer 10 und 11. Guten Tag. Guten Tag, was kann ich für Sie tun? Ich brauche etwas gegen Kopfschmerzen. Mein Arzt hat mir 2 Medikamente empfohlen. Ich soll eines davon kaufen. Welches würden Sie empfehlen? Mal sehen. Das hier sind Schmerztabletten. Die nehmen Sie mit Wasser und diese Empfehlung ist ein Pulver. Das mischen Sie mit Wasser und trinken es. Dann nehme ich lieber das Pulver. Ich mag keine Tabletten. Gut, möchten Sie die Packung mit 20 oder 50 Portionen? Lieber die mit 20. Kann ich das Medikament auch meinem Vater geben? Er ist 80 Jahre und hat manchmal Rückenschmerzen. Also da sollten Sie besser einen Arzt fragen. Dieses Pulver ist speziell für Kopfschmerzen. Ich verstehe. Wie oft kann ich das Medikament nehmen? Sie sollten maximal 3-mal am Tag je eine Dosis nehmen. Falls Sie auch in 2 Tagen noch Kopfschmerzen haben, sollten Sie noch einmal zum Arzt gehen. Ja, das mache ich. Wie viel kostet das? Das macht 4,50 €. Hier bitte 10 Euro. Und 5,50 € zurück. Vielen Dank. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen und gute Besserung. Nummer 12 und 13. Grüß Gott, Herr Huber. Kommen Sie doch bitte weiter. Ja, vielen Dank, Frau Winkler. Entschuldigen Sie bitte, dass ich ein paar Minuten zu spät bin. Der Bus war leider nicht pünktlich. Schon recht, Herr Huber. Das macht nichts. Wie geht's Ihnen denn? Ja, also wissen Sie, leider nicht so gut. Ich habe jetzt schon so For anyone who doesn't speak another language, you've got to try Duolingo. Did you know more than half viele Bewerbungen geschrieben, aber immer noch keine Stelle gefunden. Mir fehlen einfach die Computerkenntnisse. Vielleicht kann ich Ihnen helfen. Und zwar können Sie einen Computerkurs machen. Die Kosten übernehmen wir vom Arbeitsmarktservice. Ach, das ist ja super. Und das kostet für mich gar nichts? Nein, nichts. Und wie lang dauert so ein Kurs? Der dauert 2 Wochen und Sie lernen das Wichtigste rund um den Computer. Dann haben Sie ganz sicher viel bessere Chancen. Sehen Sie, ohne Computer geht heute halt wirklich fast nichts mehr. Das hört sich ja gut an. Nummer 14 und 15. Guten Tag, ich brauche ein Girokonto. Bin ich da bei Ihnen richtig? Ja, bei mir können Sie ein Girokonto eröffnen.
Sind Sie schon Kunde bei uns? Nein, aber meine Frau. Sie hat schon seit 2 Jahren ein Girokonto hier bei der Neustädter Bank. Das freut mich. Dann müssen wir zuerst dieses Formular ausfüllen. Bitte tragen Sie hier Ihre Daten ein. Ihren Namen, Ihre Adresse und das Geburtsdatum. Haben Sie Ihren Ausweis dabei? Ja, aber die Adresse ist nicht aktuell. Wir sind vor kurzem umgezogen. Das macht nichts. Nun müssen Sie noch wählen, welches Konto Sie möchten. Wollen Sie auch Online-Banking nutzen? Genau. Was kostet das monatlich? Wenn Sie Ihr Konto nur über das Internet führen, dann ist es gratis. Es müssen aber monatlich mehr als 1.000 Euro auf das Konto kommen. Also, wenn ich alle Transaktionen im Internet mache und wenn mehr als 1.000 Euro monatlich auf mein Konto überwiesen werden, dann ist es kostenlos. Richtig. Und was mache ich, wenn mein Computer kaputt ist oder das Internet bei mir nicht funktioniert? Dann können Sie Tag und Nacht an dem Automaten dort Ihre Transaktionen vornehmen. Ach, an dem Service-Terminal dort. Gut, dann nehme ich das Online-Konto. Jetzt müssen Sie nur noch hier unterschreiben. Vielen Dank. Die Kopie ist für Sie. Und wann kann ich das Konto nutzen? Bereits ab heute Nachmittag. Die EC-Karte kommt dann etwa in 10 Tagen mit der Post. Die PIN-Nummer schicken wir Ihnen separat. Vielen Dank. Auf Wiedersehen und einen schönen Tag noch. Nummer 16 und 17. Guten Tag. Wir würden gerne 2 Eintrittskarten für den Film Das Geisterschloss kaufen. Guten Tag. Für welche Vorstellung möchtet ihr die Karten haben? Am liebsten für die Vorstellung um 20 Uhr. Wie lange läuft der Film denn? Der Film läuft 2 Stunden und 15 Minuten. Darf ich fragen, wie alt ihr seid? Der Film ist nämlich erst ab 16 Jahren. Wir sind beide 18 Jahre alt. Hier sind unsere Personalausweise. Danke für die Bestätigung. Wo möchtet ihr denn sitzen? Es gibt noch freie Sitzplätze in der 1. und in der 5. Reihe. Dann gerne in der 5. Reihe. Wie viel kostet eine Eintrittskarte? Eine Eintrittskarte kostet 12 Euro. In Ordnung. Wir kaufen 2 Karten. Hier ist das Geld. Wo können wir Popcorn und Getränke kaufen? Essen und Trinken könnt ihr auf der 1. Etage kaufen. Danke für die Informationen. Auf Wiedersehen. Gern geschehen. Ich wünsche euch viel Spaß. Auf Wiedersehen.